Okay, Bombardiere, es geht weiter mit den lustigen Abenteuern von Scorpio. Und wir stürzen Panau wieder ins Chaos. Alter, wie schaut das aus? Wenn wir was zum Abreißen geht, weiter Kisten. Eine Kiste müsst du sammeln, hat er gemeint. Und? Scorpio, was sagst du denn? Zeig dir was. Dieser Krempel da. Könnte man abreißen. Haben wir einen Heli? Nicke. Mit dem Heli wird das gleich fort. Siehst du einen da hinten? Ah, nicht wieder. Weil der gute Mann kommt zu mir. Ja, warte mal. Mein Sprengstoff. Ein Stück noch. Den gönnen wir. Wird ja sonst nix. Feind geortet! Alle Einheiten bei Sichtkontakt feuern! Du, wir rennen zusammen, du. Meine Basis hab ich erobert. Pass auf, da wir fahren ein bisschen LKW. Zur Abwechslung. Und da fahren wir halt, wo fahrst du hin? Missionen, wie schaut denn aus da? Ist nix los. Scheiße, da drum. Eine Spielzeugfabrik. Ja gut, Mann. Komm ich zu. Ein fein Ding. Wobei, wo möcht ich denn hin? Hinten raus. Brüder und Schwestern, Autobahn, jetzt gibt's das Scorpio. Ein echter bayerischer Trucker. Wobei 40 Kilometer kann eine lange Strecke werden. Vielleicht sollte man einen flugbaren Untersatz suchen. Von den Sünder. Oder geht er ein bisschen schneller? Und? Fein Ding, wie schaut's aus? Gibt's Jeff? Typisch. Das Club von Panau. Sagt einfach nix. Und ich kann er nimmer. Fein Ding, reißt zusammen. Auf über den Berg. Oh, die Brille da unten, da blinkt schon was. Ein Blinkedings, mit die Hund. Wo ist Parker? Blinkt doch. Also, bumm, ich bin da. Pass auf. Dreimal geblinke. Fahrzeugteil. Ein Waffenteil. Und da drum ist noch was. Stört das denn? Nee, oder? Bin ich grad auf der Durchreise. Da im Turm? Okay, hab ich gerochen. Ihr Schweiß hat dies möglich gemacht. Ja, da haben wir also, das ist meine Bürger. Das ist so. Er ist tot. Pass auf, was hab ich denn da? Eine Pumpgun. Tippen. Möcht ich den haben? Sie kommt wie gerufen. Ein Granatwerfer. Zefix, was is der Gaul do? Die Propagandakacke, wo is die? Siehst du den? Ich seh nix. Treibstoff. Aber der Propagandadepp. Do is er. Badaboom. Ein Granatwerfer. Glaubst du, ob der geht? Sehn mer gleich. Gut, geht. Wir haben Kampfhandlungen in diesem Sektor. Ohne Verzögerung. Sofort eingreifen. Wobei, mein Geschmack is nicht. Mir tut die Wohnung. Blöd is, ich bin futsch. Ich bin ein bissel bleihältig, du. Allerdings müsst ich in die andere Richtung. Könnte ein bissel abgehen durch die Wüste. Scheiße, Beine droschen dann. Blöd is, Offroad. Mal ein bissel Offroad geht schon mal. Oh Gott. Wobei, er lebt noch. Qualitätskisten. Komm, ich steig lieber aus. Hätt mer sich reingerennt. Ja, du, ha? Einsam und verlassen, da musst nimmer. Jeder Moped-Depp, der darf keine Uhr flitzen. Durch die Wüste. Über Stock und Stein. So, was sagt er? Passt, oder? Mit dem Pickup geht das schon. Da rundum durchbritteln. Jawohl. Vorbei. Eine kleine Rolle für zwischendurch geht schon mal. Hey, was soll das heißen? Ein Problem mit mir, oder was? Und? Die Leute gehen doch. Die, was ist das? Da fliegt die blöde Kuh. Oh, Vorsicht! Ein Bus meines Vertrauens. Der fährt fast genauso damisch wie ich. Ein Schädel, wo bitte? So, jetzt wird den Schädel meine Ausfahrt verpasst. Wo ich da bin. Oh, Baby. Die Streck war nix für mein Geschmack, muss ich zugeben. glaab, da flieg ich lieber. Bissje angenehmer. Über die Berge. Was ham's do für e Kloster, schee? Shaolin-Kloster. Wobei, mit dem Fallschirm bisch schneller als mit dem Hubschrauber. Oh, über die Schlucht schaff ich's? Oder häng ich gleich drin im Berg? Do is noch e Flugzeug. Ich glaab, Anhalter nimmt der gar net mit. Jawohl. Also, bin ich mittendrin, oder? In der Wüste. So, do vorn hammer eine Basis. Ja, die trifft sich ganz gut. Habt ihr einen Heli? Ich leih mir aus. Einen Heli seh ich koan. Do hab ich Kisten. Ladies, et gibt Trouble. Und, was sagt er? Do runner, do oben. Wobei, der runde Trouble, den brauch ich gar net. Was ich brauch, die muss fliegen. Wie kann ich dir helfen, Hombre? Hombre, ich brauch einen Heli. Rawlinson, her damit. Hey, das kaufe ich für 1 Dollar. Sei vorsichtig damit! Da, genau hier. Ja, voll gut. Hombre, das war nix. Also die Krankenhauskosten, die zahl ich mir. Die dumme Hammi. Da, Genossen. Scorpion. Und jetzt bin ich. Ich bin wieder da unten, der Damage. Komm, anderer Plan. Ich bin startklar. Hombre, ich möcht mich beschweren. War schlechter Service. Ja, wo wollten wir hin? Irgendwie do uff. Hekan, fliegt do uff. Geht schon. Den Rest könn mer fahren. Da wären wir. Danke, dass Sie mit Ihr Aber mir bruchen noch e andere Knarre. Alter, do san die Saubuam. Und, do unten? Geiselnahme. Ich bin startklar. Hombre, einen kleinen Moment immer. Wir benötigen ein Sturmgewehr. Upgrade. Hammer. Sei vorsichtig damit! Sie kommt wie gerufen. Die Buam, do san die friedlich. Eine Chemiefabrik. Do war die aa noch gewesen. Ja gut, wo is mit Dorfi? Komm schon aus, die Fahrzeug. Geht das an? Nicht gut, oder? Lernen wir's mal aus. Meier Oldman. Wart einmal. Noch einmal. Oldman und Vollgas. Der Scorpion muss mal seine Arbeit machen. Da fliegt er grad die ganze Zeit rum. Entschuldigung. Ich bin ausgenockt. Okay, fix. Mit dem Oldman fahr ich wie ein Depp, gell? Chemiefabrik, ich komme. Bin ein Meisterstürmer. Ja, jetzt aber hier. Rallye-Nummer. Ja gut, Oldman. Ah, ne, das is einmal wo. Aber ja, da sind wir richtig. Er kommt schon aus, er mit dem Moped. Aber Du Idiot! Mit dem Mosca 2000. Pech für dich, Kumpane. Ein echter Rennroller, schön. Was möcht ich jetzt? Offroad? Alter, die Herrschaft, die ballern fleißig, gell? Flinte. MP, pass auf. Mit die wieder um. Habt ihr Granaten für mich? Revolver? Was ist da rum? Sturmgewehr. Aber keine Granaten. Okay, Moment. Eine doch.